Your units are under attack. Wer waren die jetzt? Das war Panzer, wer schießt denn da? So, was treibt der? Jawohl. Gebt diesen Tommy Kraut. Und irgendeiner hat den Panzer in die Luft gejagt, gell? Aber wer? Ich hab zumindest keinen anderen Panzer gesehen. Na ja, gut. Können wir verkraften. So, wir haben bisher noch keine einzige Straße eingenommen. Your units are under attack. Was? Wir gehen mal da her. Und besetzen das Haus. Was als Nächstes? So, die Herrschaften. Ich höre. Dann mir sagen, wir fahren mit denen da oben. Und schauen mal, was da unten los ist. Your units are under attack. Gebt diesen Tommys! Da unten stehen sie, gell? Und zwar zahlreich. Macht sie kalt! Bloody Kraut! Ach du Scheiße. Oh, schau doch mal, wieso? Männer, Rückzug! Das ist ganz schlecht. Oh, was treibt der? Der wird wahrscheinlich gleich fertig sein. Ah, den hat er noch kaputt gefahren. So, gute Nacht. Und der, wenn ich gleich abhaut, dann ist er auch fällig. Was treibt er denn? Denn seine Waffe ist nämlich zerstört. Herr Kommandant. Was als Nächstes? Wahrscheinlich ist er verwirrt. Ja, fahr der Erdenrunden, oder? Ja. Was als Nächstes? Der dumme Sack, der. Aber gut. Offizier bereit. Da haben wir auf jeden Fall eine auf die Nosen gekriegt. Aber wir haben ja noch. Ausrücken. Wir haben ja noch Reserven. Gut, damit hab ich nicht gerechnet, dass da unten Wolverine drinstehen. Das heißt, das müssen wir noch ein bisschen auskundschaften. Und mit der Ding angreifen, mit der Haubitzen. Damit haben wir keine Panzer mehr, aber da haben wir noch zwei. So, ich brauche einen Kundschafter. Nimm ihn da. Das kann der genauso gut. Und da unten werden wir bombardieren. Nimm das! Jawohl, Herr Kommandant. Was als Nächstes? So, ich brauch mal ein Reparaturfahrzeug. Aha, gut. Und bisher haben wir zwei Straßen. Das ist schon mal gut. Ja? Pass auf, wo sitzen se? Da sind se. Da waren se. In Stellung, Herr Kommandant. Jawohl, Herr Kommandant. Da sitzt er was. In Stellung, Herr Kommandant. Your units are under attack. Das war unser Schütze. Halt, Moment, wo möchten ihr hin? Da bleiben. Ihr könnt aber eventuell da unten bombardieren. Wo waren die? War der da? Ausrücken. Können wir eigentlich die da um? Vielleicht da durch? Geht, oder? Normal. Jawohl. Dann werden wir nämlich mal dahinter schauen. Was treibt der? Your units are under attack. Nimm das! Gut. Dann da drinnen noch. Beseitigt. Ich höre. Und jetzt werden wir uns mal auf den Weg da oben machen, wo die Wolverine waren. Haben wir denn eigentlich noch einen Panzerschreck? Bereit, Herr Kommandant. Was? Ich hab da vorher noch welche gehabt. Da haben wir's doch. Vier Stück haben wir da. Okay, pass auf. Den nehmen wir auch mal mit. Kann dann eventuell nützlich sein. So, da kommt der vierte daher. Was als Nächstes? Verstanden. So, die parken wir mal da unten hin. Sonst versperren die uns den ganzen Weg. Was als Nächstes? Kommt der da runter? Normal schon, oder? Mehr oder weniger. Your units are under attack. Ach du meine Fresse, du blöde Sau. Jetzt ist der in die Minen reingefahren. So kann man natürlich die Dinger auch verschwenden, gell? Bereit, Herr Kommandant. Zu Befehl, Herr Kommandant. Was als Nächstes? Ich höre. So, schauen wir mal, ob das gut geht. Wahrscheinlich geht's schief. Your units are under attack. Angriff! Los! Feuer! Die Sherman, die Wolverine, die halten normal eh gar net so viel aus. Hey, den kann man reparieren. Oh. Aber riskant, was der macht. Machen wir mal Risiko und fahren wir mal. Oh, quer da durch. Your units are under attack. Jawohl. Schau, ein Offizier. Gut, der hat hinter sich. Was treibt der da? Auf der Stelle. Your units are under attack. Was? Wer stört? Offizier bereit. Ja, er fährt da quer durch die Minen durch, die dumme Sau, die. Straße, pass auf, die da unten müssen wir noch besetzen. Machen wir mal mit denen Herrschaften. Wird das gelangen? Sofort. Wenn wir die da oben schicken? Oder schießen sie uns die über den Haufen? Nein, du fährst da nicht durch, das ist schlecht, weil. Bleib mal da. Die fahren mal grad da durch, wo die Minen sind. Wahrscheinlich alle lebensmüde. Du kannst da mal fahren. Mach ich nicht, gell? Pass auf, genau da durchfahren. Hm? Na? So, die sind da unten, gell? Die können mal da in Haus rein, gell? Das heißt, wir haben schon mal drei Straßen. Das ist die da. Die haben wir. Die haben wir auch. Da müssen wir grad da her. Verstanden. Verstanden. Machen wir es doch so. Auf der Stelle, Genau, machen wir so. Genau so und nicht anders. Was als Nächstes? Auf der Stelle. Ja, Moment. Ach so, die da unten auch noch. Ausrücken. Die da unten auch noch. Ja, dann brauchen wir gar nicht mehr einen Panzerschreck. Angriff! Gut, erledigt. Jetzt weiß ich nicht, ist da drüben noch was? Ja. Denn da schickt man noch ein paar Einheiten runter. Stellung, Herr Kommandant. Die kannt ma mal schicke. Was als Nächstes? Ah, do schau her. Your units are under attack. Hammer do noch mehr? Ah, des do. Ach so, des war's schon. Victory is yours.